grad Pause. Ich hab heute Morgen geschafft und jetzt mache ich eine Pause draussen im Schatten von unserem Zwetschgenbaum und ich tue euch erzählen, was ich gemacht habe heute. Heute habe ich nämlich Texte vorbereitet für unseren Livestream am Montag am Abend am 8 Uhr. Dann lernen wir zusammen Schweizerdeutsch lernen. Mit dem Livestream am Abend am 8 Uhr haben wir drei Texte, und zwar über Sachen, die sich nicht gehören. Wie tut man reklamieren oder wie tut man sagen, dass man etwas nicht machen soll? Zum Beispiel tut jemand auf dem Trottoir Velo fahren. Ich weiß nicht, kennst du das? Die Velo oder die Trotti, die so auf dem Trottoir an einem vorbeiflitzen, das ist manchmal fast ein bisschen gefährlich, oder? Und jemand reklamiert und sagt: „Hey, wieso gehst du nicht auf den Veloweg?“ In der Schweiz haben wir ganz viele schöne Velowege, wo die Velo können fahren und die Trotti können fahren und Inlineskater können dort fahren. Also wieso gehst du nicht auf den Veloweg? Vielleicht ist sich jemand gar nicht daran gewöhnt, dass es Velowege gibt. Ja, und die zweite Situation ist, wo die Nachbarn im Garten Party machen. Sie bräteln, sie haben es lustig, sie sind laut. Und nebendran, mir geht es nicht so gut und ich würde auch gerne mitmachen. Oder es stört mich, dass sie so laut sind und ich sehe, wie glücklich dass sie sind. Das ist die zweite Situation. Und die dritte Situation, jetzt muss ich gerade überlegen, die dritte Situation ist, wenn es sehr hellhörig ist in der Wohnung und du alles hörst. Alles hörst, was nebendran ist. Wenn du reklamieren, wie du reklamieren, tust du auf die anderen Rücksicht nehmen. Das ist das Thema vom Montag am Abend. Wir sind jetzt gerade am Vorbereiten, Texte schreiben, übersetzen und so weiter. Und aufnehmen, dass du am Samstag schon kannst schauen kannst, was es gibt, was es für Texte gibt und dich kannst vorbereiten für am Montag am Abend am 8 Uhr für einen Livestream, wo du nachher auch mit den anderen zusammen im Zoom-Treffen nach dem Livestream kannst üben, Schweizerdeutsch reden. Also das ist die Idee. Am Dienstag am Abend am 8 Uhr machen wir den gleichen Dialog auf Hochdeutsch, auch mit ganz schönen Bildern. Und am Mittwoch, oder wir haben jetzt auch eine französische Homepage, wo man ein bisschen Französisch lernen kann. Also wenn du an Französisch interessiert bist, hat es frenchtutor.fr. Genau. Oder german.dog, das ist für unser Hochdeutsch. Und Schweizerdeutsch wie immer auf Swiss German Online. Den Link findest du oben im Bio. Okay, also, es hat mich gefreut, dass du bist da warst. Ich wünsche dir ganz einen schönen Tag und schon bald ein schönes Wochenende. Bis später. Tschüss.